Endlich, Leute! Ja moin, Leute! Apos auf trocken am Start, weitere Folge... Ey, seid mal ruhig, Mann! Beat the Apos, meine Freunde! Gegen den Ragnorok-Clan! Ja, packen wir mal die F.L. raus. F.L. Battle, oder was? 3.30er P.T. Leute, wer hier negativ geht, wird aus dem Clan ausgeschmissen. Nein, Spaß! Scherz, Mann! Ja, Mann! Ich komme mit Schleiber, warte! Ich komme mit Schleiber, warte! Ich komme Treppen! Oder alle B. Die gehen alle B. Einer Bäche, einer Bäche! Weak! Einer, ey, mein Spot, einer, mein Spot! Einer, mein Spot! Oh mein Gott, der Schluck! Komm zu dem Corallo! Einer, pass mal Lambo auf! Pass mal Stairs auf! Eiger, lass dich mal kurz! Scheiß drauf! Dann lass dich kurz! Nein, nein, für Streaks! Komm mal mehr in die Mitte! Ich gehe mal oben auf den... Oh mein... Ey, Mann, der kommt mit Elsat, Mann! Verbotene Waffe, ey! Das würde ich dir auch nüß spielen! Ah, ah! Ah, tschüss doch! Mann, die kennen nicht mal die Regeln, ey! Oh, oh! Pack doch gleich nochmal ein paar eklige OP-Waffen hier raus, ey! Ey, zwei Leute links, zwei Leute ganz links! Red Spot, Red Spot! Ey, mehr soll ein Pool-Sat kommen, ey! Pool-Sat ist viel zu viel los, Alter! Die sind alle auf B fixiert, die wollen alle B cappen, Mann! Ah, ich flankier die! Alle bei B, alle bei B! Alle links, alle links außen! Eine Kitchen! Ah, ich pack mit denen links auch eine Elsat ein! Sobald die irgendwelche Regeln berechnen, dann kann ich die genauso berechnen, Mann! Ey, ich hab jetzt nichts eingestellt, Red, ne? Also... Ah, Digga! Normalerweise musst du das anders einstellen! Ja, ich weiß auch! Ich dachte, die wusste das, Alter! Alle bei B, alle bei B! Ja, dann lass A cappen! Wollen wir jetzt A einnehmen? Ich hab gleich noch Vital! Es ist ein Headglitch! Es ist ein Headglitch! Pass auf! Einer bei Jungle! Dann lass mir jetzt B cappen! Ey, Elsat oder was? Die sollen nur Zier haben! Die sollen nur Zier haben! Jetzt wollen die alle Zier nehmen! Pass auf! Stairs! Stairs! Boah, direkt Turn-On, Alter! Pass immer Stairs auf, ne? Die spawnen Stairs! Die spawnen Stairs! Die kommen... äh, kommt einer hinten nach! Die spawnen Stairs! Die spawnen Stairs! Ah, das lag doch hier rum, Mann! Die sind B, ne? Ich bin kurz vor Orbital! Jo! Denkt ihr eine Konter drunter? Also denken die... Die sind alle in der Maust! Alle in der Maust! Sieht mal zu, dass ihr B erobert jetzt! Okay, jetzt behalt B! Super Schocker! Super Arbeit! Ähm... Bei C rein! Ihr dürft keine Spawns kaputt machen! Ich hab keine Ahnung, wer A noch von den Spawns habt, aber ihr dürft das nicht machen, Mann! Ah, ich bin gar nicht so eingespielt, Alter! Das juckt mich, dann spiel ich da vor einem, Mann! Ja, ist okay! Das schluckt einer... Das schluckt einer ganz hart, Alter! Ist so, Alter! Boom! Er hat doch gesagt, hau dir nicht bei C raus! Ey, hört doch einmal auf mich! Was macht ihr denn? Seid ihr dumm eigentlich, oder was? Ach... Ey, spiel mal echt... Lernt mal echt bisschen Herrschaft, Mann, Alter! Okay, dann triple cappt und behalt dann den triple cappt! Dann haut eure Blutschläge bei allen Flangen raus! Ist mir egal, dann haut sie überall raus, wenn ihr schon so Faxen macht! Ey, ich bin bei B ganz allein, Alter! Haut die jetzt nicht so unnötig raus, irgendwas, Mann! Ich bin ein bisschen logisch! Ach, bei B, ich hab bei B gemacht, glaub ich! Ich hab auch Vital, ne? Ich will die gar nicht da umgehen, Alter! Komm, B cappen, komm, B cappen! Nice one! Nein, einfach Vital! Ah, er killt mich, Alter, da, verdammt! Echt, mein Gott, Mann! Zehn Tode, wie schlecht ich bin! Boah, ich hab ich! Boah, das legt doch! Leck! Leck, dicker! Leck, leck! Leck, was ist los, Alter? Oh, Alter! Jungs, das ist ein Xbox-Leg, Mann! Ja, deine scheiß Xbox, Alter! Das passiert nur bei deiner! Ja, du haust es auf jeden Fall nicht mehr! Hilfe bei B, die sind alle bei B, Alter! Ich hab mir jetzt auch gedacht, Alter, what the fuck, Alter! Boah, ey, nichts mehr haustet wie der Angel oder so, Mann! Ich hab kein Bock auf ohne Tickle-Legs und ich will auch richtige Regeln haben, Mann! Ja, das geht schon so scheiß Opfer, Alter! Ja, keiner wollte toasten, Alter, was soll ich machen? Ah, fuck, ich bin gestorben, Alter! Egal, ich hab... Da ist an der One-Shot, One-Shot ist der Dünne, Mann! One-Shop, Chop! Ab-Obi für nächste Runde, Jungs! Ach, ja... Wollen wir nochmal C-Cappen? Ja, lass, komm, komm, komm! Boah, schluck doch noch mehr, Mann! Ich hab Arbeit für nächste Runde, ist alles in Ordnung! Ich hab auch... Red, ich hab auch raus, okay? Ja... Ich hab dann direkt einfach raus, Alter! Wollt grad ab, wollt ich grad ab! Oh, Connection hat aber schon mitgespielt, ne, Aris? Ey, das ist ja voll die PS3-Gobby, Alter! Du hast nur zu 22? Ja, ne, echt? Ist der AFK, oder was? Oh, Digga, mit ihrem LZ am Rumspraynen! Oh mein Gott, der spielt LZ ganze Zeit, Mann! Alter, versteht ihr das nicht? Ey, ich glaub, der ist AFK, oder so, oder? Kann doch sein! Nein! Digga, man kann doch keinen 0-3 in Sondsch haben! Ey, ich kann man Wirtschaft nicht aufhören! Was ist los bei dem? Man kriegt doch irgendwie immer einen Kill, oder nicht? Ja, schon, aber wenn man... Cap'n oder Cap'n! Ja, komm, dann das C haben... Ab, wieder Orbit! Auch Orbital! Bei Berks, dann hau du Reds raus, weil ich... Boah, nice thing! Boah, nice thing! Hey, Robby? Naja, achso, wir haben schon... Bei Berks, dann hau du raus, ich hau... Ich hau... ich hau... ich hau... ich hau... ich hau... Dauerblitzschlag... Ohne Scheiß... Ey, sind da alle im Haus, und was machen die da, Alter? Ey, fuck, Alter... 1 FORBIT MAAAAN Hey, lass mal das schnell gewinnen, ich hab echt keinen Bock mehr auf die Lass mal den Triple Cap jetzt behalten Triple Cap, behaltet mal Lecker Nein, ich Idiot Das ist voll laggy, so generell man Das Spiel kommt gar nicht mit Aber merkt ihr, dass die gehen immer in den Headpitch Egal Helft mir mal mit C, wer das ist hier Bin da, bin da, Schocker bin da Lass ihn mal, lass ihn mal Oh, ist der O nix schlecht, Alter Ey, ich schieß einfach zuerst, das bringt nix, ich hatte fast die geköteten Du erschreckst mich so der, ich... Ey, die blenden mich die ganze Zeit Ist auch nicht warum meine Kugeln hingegangen sind Boah, der geht mir fast Boah, ich der bei 15er Streak Verzade Soll wir Triple Cap machen? Ja, Triple Cap, behalten wir bitte den Triple Cap Ey, der mit der L ist das blamisch farsch Gegner mir zu krass, der Lighthorn, der Ich bin alleine, ich bin alleine bei A Komm doch mit 10, Mann! Ey, lass doch bitte Triple Cap'n, die Connection von dem Fuck mich wieder Todes ab, der Boah, Lightning Ich hab eingenommen, Alter, alleine Solo, Alter Solo, Mann Ja, ich werde die ganze Zeit von Dragon mit seiner LSAT genommen, Alter Ich schwöre, ich kann nicht mehr Die Jungs B haben die gleich, glaub ich, nimm A bei B Na fahrt die alle mit seinen Tricks, Hellstorm, Alter Ey, wann wird die Termine machen? Ey, hört doch auf, Mann, ihr seid so behindert, Mann Ey, hab doch vor 100 Jahren gesagt, dass die LSAT-MGs verboten sind, Mann Warum spielen die sowas? Die provozieren doch extra Schaffst du, Beko? Nein, ich hab' mir Guck mal, ich guck oben, guck so wo Mit LSAT, der spielt mit LSAT, man Der spielt mit LSAT, Mann Keiner geht down, keiner geht down, ich spiel mit LSAT Ey Holy Cap'n, ich schwöre Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, nein, Alter Quartfeed, der mit MSNC Oh, ich bin 0% eingespielt Oh, Pulsar bin ich aber alleine, Alter Oh, oh, oh Ey, ich hab' kein Bock mehr, ich bleib AFK, Mann Spielt mal alleine gegen die, ich hab' kein Bock mehr auf die Gegner Die provozieren mich unnormal, ey Ich kann dich mal ernst nehmen, ey Oh, fuck, Digga, er klaut mir den Killfaden Das ist ein Gott, wie du ne Killfaden, Alter Schocker stabilisiert, oder was? Schocker stabilisiert, oder was? Ich könnte so schreien vor Wut, Junge Ich könnte so schreien Ja, ich könnte auch schreien, dass sie mit LSAT spielt, Mann Das ist doch nur ein Spiel, Mann Das ist nur ein Spiel Nein, du hast... Weiß jetzt kann... Jetzt chillt mal, Alter Jetzt chillt mal, Junge, ist doch nur Black Ops, Alter Ruhigt euch mal, Mann Gut das Spiel, Mann Ich hab' gut gespielt Ich hab' gut gespielt, Alter Ich hab' gut gespielt, Alter Ich hab' gut gespielt, Alter